Timo Werner, oh la la. Jetzt kommt ein Song für Timo Werner, oh la la. Er ist voll auf Speed. Rennst du los, ist er schon da. Die schnellste Maus von Leipzig, 34 kmh. Er ist ne Rakete. Von allen Klubs gejagt. Natürlich auch die Bayern, doch da hat er abgesagt. Timo Werner, super, superstar. Das ist super. 200 Spiele aufm Buckel. Mit gerade 23 Jahren. Zwei bester Schütze in der Liga, das freut auch den Nagelsmann. Gestern Chancen tot, heute Überflieger. RB von Leitflügel. Und Grundfeld-Cup-Sieger. Toll, da bin ich doch. Da bin ich doch. Superstar, superstar. Timo Werner, super, superstar. Früher war mein Idol Mario Gomez. Mein Lieblingsessen ist Schnitzel mit Pommes. Wer hat Gemüsli, die meisten Körner? Wer war? Mein Name ist Timo Werner. Alle Leute fragen, wo wechselt ihr hin? Eines ist ganz sicher, es wird ein großes Ding. Timo Werner, super, superstar. Superstar, superstar. Timo Werner, super, superstar. Superstar. Hey Leute, passt auf. Also ich leg jetzt mal diese flotte Sohle aufs Parkett. Und dann schieße ich hundertmal einfach bisschen blöd gegen die Wand. Eins, zwei, neun, zwölf. Und ihr abonniert in der Zwischenzeit WUMS oder unseren geilen Zweitkanal ZWUMS. 48, 57. Ja und hier links könnt ihr noch ein paar super WUMS-Songs von Dennis und Jesko gucken. 92, 84. Und hier hat's noch was geiles von Funk. 86, 97, 100. Super Sache.